Bierbong und Tanzbattle. So wild war Harry und Meghans Party. Ihre Hochzeitsfeier wird wohl nicht mehr zu toppen sein. Jahrelang galt Prinz Harry, 33, als Partyprinz, dingelte von einem Bub in den nächsten. In letzter Zeit wurde es allerdings deutlich ruhiger um den Blaublüter. Statt weiter wilde Fäden zu schmeißen, besann sich Harry auf seine Pflichten und engagierte sich immer mehr für wohltätige Zwecke. Zur Hochzeit mit seiner Liebsten, Herzogin Meghan, 36, machte er seinem früheren Ruf jetzt aber ganz offensichtlich noch einmal alle Ehre. Kurz nach dem Ja-Wort ließ es das Brautpaar mit einer unkonventionellen Party so richtig krachen. Von Etikette und steifen Benimmregeln hielt an diesem Abend wohl niemand etwas, selbst Bräutigams Vater Prinz Charles, 69, soll ordentlich auf den Putz gehauen haben und sich ein flottes Tanzbattle mit seinen beiden Söhnen und Schmaster James Corden, 39, geliefert haben. Auch George Clooney, 57, zeigte laut Dalmai angeblich seine besten Moves, jedoch nur in bester weiblicher Gesellschaft, so wie es sich für einen Hollywood-Hottie gehört. Sowohl als auch Herzogin Kate, 36, sollen in den Genuss gekommen sein, mit dem Schauspieler die Hüften kreisen zu lassen. Doch wer jetzt denkt, das wären schon die Highlights gewesen, liegt falsch. Die Hochzeitsgesellschaft durfte sich nämlich über ein ganz besonders lustiges Trinkspielchen freuen, Bierpong. Für die jungen Freunde des frisch vermählten Paares sicherlich ein Riesenspaß, allen voran für Serena Williams, 36. Ein Insider verriete Sohn, Serena hat Bierpong gespielt, als wäre es Dennis. Alle hatten so viel Spaß. Für musikalische Unterhaltung soll übrigens Idris Elba, 45, gesorgt haben. Er soll sich hinter dem Mischpult als DJ versucht und die Beats aufgelegt haben, für die zahlreiche weibliche Partygäste letzten Endes sogar ihre High Heels auszogen. Barfuß tanzen musste allerdings niemand. Als gute Gastgeberin und vorausschauende Braut ließ bequeme Pantoffeln an alle Ladies verteilen.